Hallo, ich bin Pia. Schön, dass du wieder mit dabei bist. Ich habe heute eine kleine Rhythmikstunde für dich vorbereitet. Vier schöne Lieder habe ich uns rausgesucht. Wir starten mit einem Warm-up. Jedes Lied beginnt mit einer Pose. Mach einfach mit, denk dich drüber nach. Viel Spaß. Nimo startet uns die Musik. Und Touch. Arme ab. Andere Seite an. Und auf. Stretch nach vorne. Fußspitze fest. Seitenwechsel hier. Stretch nach vorne. Auf hier Fußspitze. Wir starten mit Cha-Cha-Mart. Cha-Cha-March. Komm hoch. Und Cha-Cha zur Seite. March. Cha-Cha. Und March. Fünf, sechs, sieben, acht. Cha-Cha-March. Noch mal. Da raus mit Cha-Cha-Double-Tap. Cha-Cha-March. Vier, drei, zwei, Cha-Cha-Double-Tap. Cha-Cha-March. Sehr gut. Fünf, sechs. Gleich noch mal. Cha-Cha-Double-Tap. Cha-Cha-March. Zwei Hüfte hinten. Vier, vier, drei, zwei, Cha-Cha-Double-Tap. Cha-Cha-March. Cha-Cha-March. Hüfte. Zwei Schritte. Und noch mal. Cha-Cha-Double-Tap. Cha-Cha-March. Cha-Cha-March. Hüfte. Diagonal nach vorne. Cha-Cha-Double-Tap. Cha-Cha-March. Hüfte. Drei Knie geht rück. Cha-Cha-Double-Tap. Cha-Cha-March. Hüfte. Knie. Hände dazu. Punch nach oben. Mambo, Hüfte. Und nimm die Schultern dazu. Noch mal. Cha-Cha-March. Hüfte. Knie. Noch mal so. Hüfte. Knie. Einer noch. Mach dich bereit für einen neuen Tag. Hüfte. Auf. Eins, zwei, stopp. Eins, zwei, stopp. March am Platz. Fünf, sechs. Gleich noch mal. Eins, zwei, stopp. Eins, zwei, stopp. Daraus wird Balance. Vier, drei, zwei, Balance. Zack, zack. Vier. Sehr gut. Vier, drei, zwei, nochmal. Da kommen noch Hände dazu. Vier, drei, zwei, Arme hoch. Und touch. Sehr gut. Noch mal. Noch mal Balance auf. Und alles von vorne. Cha-Cha, double tap. Cha-Cha, double tap. Hüfte. Und Knie. Zweiter Part Balance. Vier, drei, zwei, balance. Vier, drei, zwei, balance. Touch. Achtung, drei tap. Eins, zwei, steht. Vier, drei, zwei, nochmal. Balance. Touch. Drei tap. Eins, zwei, steht. Vier, drei, zwei, nochmal. Balance. Ende beim Tap dazu. Eins, zwei, drei. Noch mal Balance. Touch. Drei tap. Eins, zwei, steht. Balance. Und touch. Immer die Pose von Anfang. Jetzt rück. Balance. Touch. Tap. Eins, zwei, drei. Stretch. Stretch. Knie nach oben. Und der Drück. Stell auf. Seitenwechsel. Stretch. Und der Drück. Und alles von vorne. Cha-cha-da-bete. Cha-cha-na-boe. Hüfte. Knie. Auf Balance. Touch. Drei tap. Eins, zwei, drei. Cha-cha. Hüfte. Und alles von vorne. Knie rück. Auf. Touch. Drei tap. Eins, zwei, drei. Setz zurück. Einer nach. Hüfte. Knie. Auf. Touch. Step. Endpose. Touch. Sehr gut. Mach dich gleich bereit für das zweite Lied. Das ist ein Disco-Dance. Auch hier starten wir wieder mit einer Pose. Die Wave. Mit den Händen. Auf. Auf. Und nochmal. Auf. Und nochmal. Auf. Drei Marches. Eins, zwei, drei. Auf. Vier, drei, zwei. Marschieren. Fünf, sechs, sieben, acht. Eins, zwei, drei. Auf. Vier, drei, zwei. Marschieren. Fünf, sechs, sieben. Nochmal. Eins, zwei, drei. Hüfte. Vier, drei, zwei, drei. Marsch. Eins, zwei, drei. Auf. Hüfte. Und Hüfte. Der geht nach vorne. Vier, drei, zwei, drei. Schlippe. Auf. Geht rück. Eins, zwei, stehen. Eins, zwei, stehen. Drei nach vorne. Auf. Eins, zwei, stehen. Eins, zwei, stehen. Komm, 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 komm. Nimm die Hände dazu. Zack, zack. Klett. Nochmal. Klett. Mehr Hände. Rück. Klett. Nochmal. Rück. Nochmal. Rück. Einer noch. Rück. Mach dich bereit. Neuer Park. Zack, zack, zack. Tapp. Auf. Geht rück. Fünf, sechs. Gleich nochmal. Tapp, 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 tapp. Auf. Geht rück. Hände dazu. Vier, drei, zwei, kreuz vor. Und rück. Vier, drei, zwei. Nochmal so. Ein Turn mit dem Band. Vier, drei, zwei, zur Seite. Und drehen. Vier, drei, zwei. Nochmal zur Seite. Und alles von vorne. Vier, drei, zwei, drei Schritte vor. Auf. Rück. Und gleich zur Seite. Und den Turn. Sehr gut. Vier, drei, zwei. Nochmal vor. Eins, zwei, drei. Auf. Rück. Und zur Seite. Turn. Zweiter Park. Vier, drei, zwei, zur Seite. Auf. Vier, tapp. Eins, zwei, drei, vier. Nochmal zur Seite. Eins, zwei, drei, vier. Nochmal so. Nimm die Hände dazu. Waze. Und nichts. Nochmal. Auf. Vier, tapp. Tapp. Nochmal. Auf. Tapp. Tapp. Und zurück. Nochmal zur Seite. Sehr gut. Tapp. Tapp. Von vorne. Drei. Auf. Rück. Und zur Seite. Tapp. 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 Drei nach vorne. Rück. Zur Seite. Tapp. Tapp. Einmal noch. Eins, zwei, drei. Auf. Rück. Zur Seite. Eins. noch. Hier. Tau. Sehr gut. Tau. Dysko Dance. Jetzt haben wir noch einen. Er dritten. Das ist ein Latino. Das heißt, nun ganz viel Hüfte da mit bei. Und versuche immer auf der Fußspitze zu gehen. Denk nicht drüber nach. Mach einfach mit. Wir starten wieder mit einer Pose. Rauch, auf, tief und schwung. Nochmal so an, hoch, hoch, tief. Die brauchst du später nochmal. Achtung, Chacha zur Seite. Chacha, Marsch. Chacha, und Marsch. Selber Hüfte mit. Vier, drei, zwei, nochmal. Chacha, Marsch. Chacha, und Marsch. Knie dazu. Vier, drei, zwei, Chacha, Knie. Knie, Chacha, Knie und Kreuz. Vier, drei, zwei, nochmal. Chacha, Knie, Chacha, Knie und Ab. Vier, drei, zwei, Chacha, Knie geht auf. Lass auf. Chacha, Knie und Kreuz. Eins, zwei, rück. Chacha, Knie geht auf. Chacha, Knie und Kreuz. Eins, zwei, rück. Chacha, Knie auf. Chacha, Knie und Kreuz. Achtung, auf, zu. Auf, zu, auf, zu. Chacha, Knie, auf. Chacha, Knie und Kreuz. Eins, zwei, rück, auf, zu. Nochmal. Chacha. Chacha. Eins, zwei, rück, auf, zu. Einer noch. Chacha, Knie, ab. Chacha, Knie und Kreuz. Mach dich bereit für meinen Kopf. Vier Arntzen. Lange. Lange. Sehr gut. Vier, drei, zwei, nochmal. Lange. Sehr gut. Vier, drei, zwei, zwei. Lange. Und Shake es dazu. Sehr gut. Vier, drei, zwei, nochmal. Lange. Shake it. Und alles von vorne. Vier, drei, zwei, schacha, jetzt. Knie auf. Schacha, Knie und Kreuz. Eins, zwei, rück, auf, zu. Lange. Check it. Sehr gut. Nochmal so. Vier, drei, zwei, schacha, zur Seite. Schacha, knie und kreuz. Eins, zwei, rück, auf, zu. Lange. Check it. Sehr gut. Zwei, noch hart. Lange. Vier, drei, zwei. Lange zur Seite. Check it. Achtung. Vier Langes. Eins, zwei, drei, vier. Auf, aus, zu. Lange. Check it. Eins, zwei, drei, vier. Auf, aus, zu. Nach der folgenden Lange. Check it. Vier rück. Eins, zwei, drei, vier. Vier auf, vier. Nochmal. Lange. Check it. Vier rück. Eins, zwei, drei, vier. Alles von vorne. Schacha, knie, auf. Schacha. Sehr gut. Auf, zu. Lange nach vorne. Check it. Vier rück. Eins, zwei, drei, vier. Auf, schacha. Schacha. Sehr gut. Eins, zwei, rück. Auf, zu. Lange nach vorne. Check it. Vier rück. Eins, zwei, drei, vier. Einer noch. Schacha. Schacha. Eins, zwei, rück. Auf, zu. Lange nach vorne. Check it. Vier rück. Und auf, die Hände. Pose. Sehr gut. Ich hoffe, dir ist auch schon ein bisschen warm wie mir. Einen komme ich noch für dich. Wir machen einen Cooldown. Ein bisschen mit Stretch dabei. Nicht drüber nachdenken, einfach mitmachen. Ein bisschen atmen. Und dann kannst du gleich weitergehen. Starte geöffnet. Wieder mit der Pose. Zack. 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 Achtung. Arme hoch. Und Balli-Mulgi. Sehr gut. Schulter. Hoch. Balli-Mulgi. Stretch. Zieh die Arme nach vorne. Zieh die Arme vor. Arme hoch tief. Hoch. Tief. Hoch. Rechts kreuz den Teg. Fuß fest, mach dich bereit für die Vorbring, Achtung, platschen nach vorne, öffne, geht um jetzt, und noch ein Hoh, noch ein Hoh, noch ein Hoh, noch ein Hoh. Strecke zur anderen Seite. Keine Strecke nach vorne. Und auch hier nach vorne. Hoch, tief, hoch, tief, hoch, tief. Letzt, freut, tief, tief. Aus, hier wieder Fuß fest. Noch nicht rein. Hüfte. Und jetzt. Und noch mal. Hoch, tief, hoch, hoch, tief. Und noch ein bisschen fort. Und noch ein bisschen tief sein. Und noch ein bisschen tief. Vier, drei, zwei, Hüfte. Vier, drei, zwei, Kopp. Kopf Und hoch tief Hoch Tief Hoch Tief Seitenwechsel Kopf Hier hoch tief Und von vorne Vorne Füße Kieren Noch einmal Kieren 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 Kieren